Montage der Pedalanlage Klemmschrauben lösen Pedale flachlegen an einer beliebigen Stelle positionieren eine Seite an der Bordwand anlegen gegenüberliegende Seite an der Bordwand ebenfalls anlegen aber 3-4 cm vom Boden entfernt Klemmschrauben befestigen Bordwand leicht auseinander drücken fertig ist die Montage die Dimmmontage geht natürlich noch einfacher Klemmschrauben einfach lösen fertig